Zurück im Klo, schnell ab die Bade, der höchste Kranz wird mit mir selber geteilt. Ich will dir nur recht, auf die Zufall geträumt, ich lief mir viel, wenn ich das hier ansäume. Ich gehe sie zu, ich spreche sie, und merke dann, dass ich da nicht mehr beschen kann. Zurück geht sie gut, ich sag, halt auf die Klasse, dein Gesicht sieht aus wie ne Kloblauchfresse. Zurück geht sie gut, ich sag, halt auf die Kloblauchfresse.